你动我一下试试。那你没看到吗？我这身体现实你随便能动的吗？我这不就来了吗？你快点呀！一天呜呜喧喧的，你没完了你一天。这是一台比亚迪宋 DM，型号为6HBT35的一个混动型干双离合的一个变速箱。故障的主要原因呢，是因为车辆在行驶和怠速过程中呢，有明显的干磨和异响。通过拆解呢，我们可以看到，一轴轴头呢是因为这个导向轴承脱落散架，对一轴轴头进行了一个严重的一个啃伤。其次呢，驱动电机内部也有个轴承发出了特别明显的一个异响啊。接下来我们会对这台波箱呢进行一个彻底的分解和打散，观察一下内部到底还有没有其他隐患，以免对后续用车造成更大的一个损伤。好了，开火了。一轴轴承也完了。变速箱呢，我们现在已经拆完了。最主要的原因还是这个一轴导向轴承的一个脱落，导致一轴在工作时没有良好的一个同心度，对内部的一轴轴承产生了一个摆动的一个啃伤。同时呢，这个电机部分的一些轴承也是存在一些很大的异响。接下来我们把这个变速箱内部进行一个深度的清洗，给它更换掉这些已经损坏掉的轴承，就可以解决这个异响的问题。好了，接着干。Wenn du mich fragst, wo es am schönsten war, sag ich Sansibar. Es war eine harte Überfahrt. War es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich über die Reling sah, da glaubte ich zu träumen.
bester Gesundheit. Singapur bis Berlin. Wenn du mich fragst, was am schönsten war, sag ich Sansibar. War eine harte Überfahrt. 10 Wochen das Deck geschrubbt. Hab die Welt verwünscht, in den Wind gespuckt. Salziges Wasser geschluckt. Als wir den Anker warfen, war es himmlische Ruhe und die Sonne stand senkrecht am Himmel. Als ich die Hering sah, da glaubte ich zu träumen. Da waren 1000 Boote, die hielten auf uns zu. In den Booten waren Männer und Frauen, ihre Leiber glänzten in der Sonne. Und sie sangen ein Lied, das kam mir seltsam bekannt vor, aber so hatte ich's noch nie gehört. So hatte ich's noch nie gehört. Ihre Boote machten längsseits fest und mit Gelächter herüber. Sie nahmen ihre Blumenkränze ab und warfen sie zu uns herüber. Hey, und schon war die Party im Gange. Ich hab das Paradies gesehen. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen und den Fallmeister. Aber sonst waren wir bei bester Gesundheit. Ich hab das Paradies gesehen. Es war um 1910. Der Steuermann hatte Matrosen am Mast und den Zahlenmeister haben die Gono. 好了，装车。